Herzlich willkommen hier im Gretchen in Berlin und zu Hause oder unterwegs an den Bildschirmen. Das hier ist das Panel Gleichstellung und Diversity in der Berliner Jazzszene im Rahmen der Jazzwoche Nummer 3. Ich bin Friede Merz und ich freue mich sehr, für die heutige Co-Moderation meine Kollegin Johanna Schneider vom Peng Festival in Essen gewonnen zu haben. Schön, dass du hier bist, Johanna. Vielen Dank für die Einladung, liebe Friede. Wir haben außerdem mit dabei heute Mirka Lotz von Music Women Germany, Music by Women, Forward Like Waves, Save the Dance, Key Change aus München. Hallo Mirka. Hallo. Wir haben da Dr. Laura Block, die Projektleiterin für Gender und Diversity bei der Deutschen Jazz Union. Hallo Laura. Hallo. Ich habe gar nicht gefragt woher, aber wir sind sowieso per Du. Hallo Laura. Wir haben da Saskia Lavaux, Drag-Künstlerin und Multi-Instrumentalistin bei der queeren Power-Pop-Band Schrottgrenze und dem queer-feministischen Hip-Hop-Kollektiv Female Treasure aus Hamburg. Hallo Saskia. Hallo Friede. Hallo Johanna. Und wir haben da Julia Kadel, Jazzpianistin und Mitgründerin des feministischen Lesezirkels Der Salon. Hallo Julia. Hallo. Ein paar Worte zum Ablauf. Wir werden uns hier ein bisschen unterhalten, circa für eine Stunde. Dann gibt es eine Umbaupause von circa 15 Minuten. In dieser Zeit habt ihr zu Hause die Zeit, eine Umfrage auszufüllen, die wir für euch vorbereitet haben. Den Link findet ihr auf Facebook, bei YouTube und auch auf der Jazzwochen-Homepage. Und im Anschluss wird es einen Workshop mit uns geben, mit unseren wunderbaren Gästen. Also bleibt auf jeden Fall noch dran. Die Gender-Macht-Musikstudie der Deutschen Jazz Union hat bei ihrer Veröffentlichung letztes Jahr gezeigt, was wir eigentlich alle wissen. Es gibt sehr viel weniger Frauen als Männer im Jazz. Auch ohne die Studie sieht man muss sich nur an den Musikhochschulen umschauen. Es gibt 2 Instrumentalprofessorinnen an deutschen Musikhochschulen. Und in keiner der 3 großen Rundfunk-Big Bands gibt es in der Festbesetzung eine Frau. Auch bei den Entscheidungsträgern von Musikfestivals im Jazz sucht man Frauen vergeblich. Der Frauenanteil liegt laut der Studie bei 20%. Davon sind etwa die Hälfte Sängerinnen. Die andere Hälfte verteilt sich auf alle restlichen Instrumente. Ein Gender Pay Gap konnte die Studie zwar nicht feststellen, da allerdings das Jahreseinkommen von JazzmusikerInnen in Deutschland bei durchschnittlich 12.500 € liegt pro Jahr, ist davon auszugehen, dass eine verpartnerte Flinter den Großteil wesentlich schlechter bezahlter Care-Arbeit bzw. Kinderbetreuung zu Hause übernehmen wird. Und wie aussagekräftig dieser nicht vorhandene Gender Pay Gap ist, das werden wir auf jeden Fall noch diskutieren heute. Und sowieso ist die Frage, wie repräsentativ ist diese Studie? Sie ist abgeleitet aus der Jazzstudie 2016 und daher nur eine Metastudie. Das heißt, die Datenerhebung war nicht in allen Bereichen geschlechterspezifisch und dementsprechend schwierig ist es, vorhandene Unterschiede kausal zu verorten. Und man muss sagen, seit 2016 ist ganz schön viel passiert. Corona, obviously. Vor allem auch MeToo in 2016 hat mit aller Wucht die weitreichende Unterdrückung durch das Patriarchat offengelegt und wie keine andere Bewegung zuvor Sexismus als strukturelles Problem enttarnt. Black Lives Matter, Halle und Hanau, die Diskussion um die Öffnung der NSU-Akten und die letzten Polizeiskandale zeigen, dass Rassismus wie auch Sexismus gesamtgesellschaftliche, strukturelle und somit auch institutionelle Probleme darstellen, auch in Deutschland. Und wenn man sich den deutschen Jazz anschaut, fällt auf, er ist nicht nur sehr männlich, sondern auch sehr weiß und sehr Mittelschicht. Corona hat bestehende Ungleichheiten sichtbarer gemacht und verstärkt. Vor allem sozioökonomisch benachteiligte Kinder und Jugendliche werden abgehängt. Von allem Kapital gibt es weniger, sozial, kulturell und materiell. Diese zusätzlichen unterschiedlichen Formen der Diskriminierung, eben Klassismus, aber auch Diskriminierung durch Ableismus, Ageism, wegen der Glaubenszugehörigkeit und der sexuellen Orientierung, wurden in der Jazzstudie 2016 nicht abgefragt. Sie ist somit nicht intersektional angelegt und offenbart nur einen Bruchteil der stattfindenden Ausschlüsse.
Die Reparationszahlungen für den Genozid an den Herero wurden erst in diesem Jahr beschlossen. Deutschland steht mit der Aufarbeitung seiner Kolonialgeschichte und mit seiner Beteiligung an der Ma'afa, dem afrikanischen Holocaust, noch ganz am Anfang. Ja, aber zurück zum Jazz. Auch in der Jazzszene wird versucht, in diese Richtung weiter zu denken und weiter zu arbeiten. Es gibt den kürzlich erstmalig verliehenen Deutschen Jazzpreis, bei dem neben mehr Transparenz eben in den Vergabekriterien auch auf Geschlechterparität geachtet wurde. Dennoch ist eine Diskussion jetzt aktuell in Gange, wie weitreichend Diversität bei der Vergabe dieses Preises noch gedacht hätte können oder in Zukunft noch gedacht werden sollte. Und auch in unserem Panel hier haben wir es tatsächlich nicht geschafft, alle für den Diskurs wichtigen Personen zu inkludieren. Also man merkt, es ist einfach ein Prozess. Zum Beispiel haben wir jetzt hier leider heute keine Gebärdensprachenübersetzerin. Wir haben auch niemanden, der auf Englisch übersetzt. Das sind alles Dinge, die uns dann auch im Prozess aufgefallen sind. Zumindest den letzten Punkt werden wir nachher noch etwas versuchen aufzufangen, indem wir dann die Gesprächsgruppen und die Umfrage, die es geben wird, nachher im Workshop, werden wir auch auf Englisch dann haben. Yes. Und trotzdem ist es wichtig, oder gerade deswegen ist es wichtig, sich als Flinter zu vernetzen. Nicht nur Frauen, genauer gesagt Cis-Frauen, sind von Sexismus betroffen, auch andere Geschlechtsidentitäten, intersexuelle Personen, nicht-binäre Personen, Transpersonen, Agender-Personen. Und dafür steht auch die Abkürzung Flinter. Sie inkludiert all diese Personen. Sie sind alle im deutschen Jazz unterrepräsentiert. Wir machen ja aber über die Hälfte der Weltbevölkerung aus. Das ist eine starke Gruppe und hat eine größere Schlag- und Strahlkraft als kleinere Untergruppierungen. Und als von Diskriminierung betroffene Person braucht man auch immer Safe Spaces. Und dieser große Safe Space schließt weitere kleinere Safe Spaces ja nicht aus. So kann man sich zum Beispiel als Flinter vernetzen und zusätzlich noch als Flinter of Color oder als Flinter of Color mit Behinderungen. Es geht letztlich darum, bereits vorhandene Strukturen aufzuspüren und auch zu nutzen, das, was schon da ist. Und immer wieder aus neuen Perspektiven zu reflektieren, zu verändern und zusammen zu erweitern. Ja, und wer sich besonders viel mit diesen Strukturen befasst hat, ist Dr. Laura Block. Wir haben sie hier im Panel, glücklicherweise. Sie ist Projektleiterin der Deutschen Jazz-Union zum Thema Gender und Diversity und hat unter anderem eine Jazzstudie konzipiert und erarbeitet. Und genau, darüber möchte ich gerne mit dir heute auch sprechen, Laura. Sehr gerne. Ja. Was habt ihr dabei rausgefunden? Genau, also ich habe die dabei. Die Jazzstudie selber, die hat Friede ja schon gesagt, ist 2016, hat die stattgefunden. Sehr groß angelegte Studie, da ging es darum, eben die Lebens- und Arbeitsbedingungen erstmals, war die erste von JazzmusikerInnen in Deutschland irgendwie zu erheben. Und es stimmt, da gibt es noch viele Leerstellen und vieles, was bei der hoffentlich bald folgenden nächsten Jazzstudie noch besser erhoben werden kann. Trotzdem war das in dem Umfang, gab es das vorher noch nicht, dass wir so umfassend über Lebens- und Arbeitsbedingungen eben von Jazzmusizierenden was erfahren konnten. Da geht es halt vor allem auch um Einkommen, wie generiert sich das Einkommen, wie sind die Arbeitsbedingungen, wie ist der Werdegang und so weiter. Und wir haben dann 2020 ist das rausgekommen, das ist unsere Publikation, ich weiß gar nicht, in welche Richtung ich das halten muss, Gender macht Musik, Geschlechtergerechtigkeit im Jazz. Und dafür haben wir eben die vorhandenen Daten nochmal neu ausgewertet, geschlechtsspezifisch. Das heißt, wir haben uns alle Items angeschaut und eben geguckt, wie haben Männer geantwortet, wie haben Frauen geantwortet und eben rauszukriegen, was da nochmal die Unterschiede sind. Und es gab ein paar interessante Unterschiede. Es gab auch viele Punkte, wo es scheinbar
bis jetzt zumindest keine Unterschiede gibt. Es stimmt, dass nicht nach zum Beispiel sexistischer Diskriminierung gefragt wurde. Da wäre bestimmt große Unterschiede, aber zum Beispiel, was die Gagen angeht, das hattest du ja schon erwähnt, konnten wir zumindest, also kommen in der Jazzstudie keine Unterschiede raus zwischen Männern und Frauen. Beide sind gleich schlecht bezahlt in der Jazzszene quasi. Genau, aber hier ist noch was anderes drin, was auch sehr interessant ist. Und zwar haben wir 2018 eine Mitgliederumfrage gemacht, also bei unseren Mitgliedern von der Deutschen Jazzunion. Die Deutsche Jazzunion ist der Fach- und Interessensverband von JazzmusikerInnen in Deutschland. Und das ist ein etwas kleinerer Datensatz. Es sind etwa 600 trotzdem MusikerInnen, die daran teilgenommen haben. Und da, weil wir da schon das Thema Geschlechtergerechtigkeit so ein bisschen mehr im Fokus haben, hatten wir da sehr viele spezifische Fragen zu einerseits Diskriminierungserfahrungen, aber auch möglichen Maßnahmen und Ideen, wie man was verändern könnte. Und da sind auch ganz spannende Ergebnisse in dieser Studie. Also wen das interessiert, ist es nach wie vor verfügbar, auch online auf unserer Homepage. Und da zum Beispiel, da gab es zum Beispiel auch eine Frage, hast du dich im Laufe deiner musikalischen Laufbahn schon mal diskriminiert gefühlt? Oder hattest das Gefühl, dass du aufgrund deines, nicht generell, sondern aufgrund deines Geschlechts diskriminiert wurde? Und da gab es natürlich einen sehr großen geschlechtsspezifischen Unterschied, beziehungsweise die Frage war nochmal anders formuliert. Das war die Frage, hattest du schon mal das Gefühl, dass du Vorteile hattest? Hattest du schon mal das Gefühl, dass du Nachteile hattest? Und bei beiden, bei den Vorteilen und bei den Nachteilen, haben natürlich die Frauen in einem sehr hohen Maße gesagt, ja, ich hatte schon mal das Gefühl. Und die Männer, unüberraschenderweise, hatten bei beiden nicht das, also sie hatten das Gefühl, ich hatte weder Vorteile noch Nachteile aufgrund meines Geschlechts. Und das bildet natürlich ganz schön diese patriarchale Norm ab, dass es eben normal ist, ein Mann zu sein, und Männer haben da jetzt nicht das Gefühl, dass sie dadurch einen großen Vorteil haben oder einen großen Nachteil. Das ist einfach, ja, normal, ich bin halt ein Mann. Und bei Frauen ist es eben immer so im Fokus, dass auch manchmal Frauen, ja, vielleicht habe ich den Gig jetzt auch echt nur gekriegt, weil die eine Frau dabei haben wollten, und eben auch umgekehrt, dass sie diesen Ausschluss schon mal gespürt haben. Genau, also es geht um Privilegien, mal wieder. Ja, die Deutsche Jazzunion hat sich ja auch umbenannt. Das stimmt. Das war auch ein, seit etwa, seit wir dieses Thema, es wurde sehr gepusht, auch bei uns im Vorstand von ein paar Leuten, dass wir eben uns einfach dieses Themas Geschlechtergerechtigkeit mehr annehmen sollen. Und dann stieß natürlich uns allen als erstes ins Auge, der Name unseres Verbandes war halt Union Deutscher Jazzmusiker. So. ODJ hatte sehr lange diesen Namen in den 70ern gegründet, hatte vielleicht auch seine Daseinsberechtigung, aber das war dann natürlich ziemlich schnell klar, okay, das geht eigentlich nicht, dass wir einerseits sagen, wir wollten, natürlich war es immer auch offen, dass man als Frau auch Mitglied werden kann, auch wenn es gegründet wurde, hauptsächlich von Männern, dass da ein neuer Name her muss, weil das einfach nicht mehr zeitgemäß ist. Ja. Finde ich toll. Ja, also, danke. Ja. Genau, ist auch gar nicht so ein einfacher Prozess. Dann kommt nämlich schnell die Frage, aha, aber wie soll denn jetzt der neue Name sein? Und, aber genau, ich glaube, wir haben da einen ganz guten Kompromiss gefunden. Gibt es weitere? Die Deutschen haben wir da, ne? Also wir sind jetzt auch die Deutsche Jazzunion, das ist nämlich das andere, dass wir natürlich vorher, klingt es dann so, man muss jetzt irgendwie deutsch sein, um da mitzumachen. Das war jetzt nie ein formelles Kriterium. Es gibt ja viele nicht-deutsche JazzmusikerInnen, die in Deutschland Jazz machen. Ja. Und deswegen ist es jetzt eben die Deutsche Jazzunion, das heißt, alle, die Jazz machen in Deutschland, repräsentieren wir oder wollen wir gerne repräsentieren. Gibt es weitere Konsequenzen, direkte Konsequenzen, die ihr aus den Studien gezogen habt? Also vor der Studie gab es eine Erklärung, die hat auch so ein bisschen Welle gemacht, das war so für uns so der Startschuss, Erklärung für mehr Geschlechtergerechtigkeit im Jazz, das haben viele Institutionen, aber auch Einzelpersonen damals unterzeichnet, und da war auch so ein Maßnahmenkatalog mit drin. Danach folgte dann die Studie, und zum Beispiel haben wir für uns intern eben gesagt, dass unsere ganzen Gremien paritätisch besetzt sind, also sei es jetzt der Vorstand, sei es, wenn wir in Juries Leute entsenden und so, dann achten wir eben auf eine Geschlechterparität. Und wir haben zum Beispiel den Albert-Mangelsdorff-Preis, das ist der Jazzpreis, der quasi von uns vergeben wird, alle 2 Jahre fürs Lebenswerk. Und da haben wir dann beschlossen, dass der eben im Wechsel an Mann und eine Frau vergeben wird. Und das ist auch nicht ohne Widerstände durchgesetzt worden, weil, naja, Lebenswerk und nur alle 2 Jahre, dann gibt es natürlich, kannst du ja dann selber ausrechnen, dass du dann plötzlich nur noch die Hälfte der Male dran sein kannst als Mann. Genau, aber das waren so Sachen, wo wir selber gesagt haben, nee, das wollen wir jetzt voranbringen. Das machen wir jetzt so. Super. Und also ich bin ja auch selber natürlich Mitglied in der Deutschen Jazzunion. Kann ich jedem
und jeder nur empfehlen. Also auch Menschen, die keine JazzmusikerInnen selber sind, können dadurch die Szene unterstützen. Und aber dadurch habe ich jetzt auch noch interne Infos. Es gibt ja auch ein VertrauenskollegInnen-Programm. Ja, genau. Das war auch die Idee, dass wir so in Richtung Mentoring mehr arbeiten wollen. Also da irgendwie eben so Netzwerke schaffen, dass Frauen sich mit anderen Frauen vernetzen können. Das Vertrauenskollegenprogramm selber, da hatten wir eine ganze Reihe von tollen, etwas etablierteren Kolleginnen, die gesagt haben, ja, ich mache da mit. Und wir müssen es aber noch mal ein bisschen überarbeiten, weil es so nicht so richtig angenommen wurde von der jüngeren Generation. Ich glaube, dass das irgendwie, da ist die Hürde zu groß oder Vertrauens, das klingt irgendwie so ein bisschen so, als müsste man irgendein riesiges Problem haben, um sich da an jemanden zu wenden. Und ich glaube, wir wollen das eher so umbauen zu so einem richtigen Mentoring-Programm mit einer Bewerbungsfrist und wo man dann auch so Tandems, es gibt ja beim Kulturrat ein sehr, sehr erfolgreiches 1:1 Mentoring für Frauen, für Nachwuchskräfte und das wollen wir gerne auch bei uns dann so ein bisschen strukturierter institutionalisieren, diese Förderung. Ja, finde ich toll. Also Empowering und Vernetzung, das ist, glaube ich, so das Stichwort. An der Stelle übergebe ich mal an Friede. Vielen Dank, Laura. Sehr gerne. Vernetzung. Mirka, ich möchte dich gerne mit einem Zitat ins Gespräch holen. Das ist ein Zitat aus einem Artikel, den Sophie Hunger vor 2 Tagen im Spiegel veröffentlicht hat. Die Mittel der Diplomatie, öffentliche Panels, akademischer Diskurs erweisen sich nicht nur in DAX-Vorständen, sondern auch in der Musikbranche als fundamental ineffektiv. An dieser Stelle sei nochmal gesagt, ich bin sehr froh, dass ihr alle hier seid und ich glaube an dieses Panel und auch an den Workshop danach. Aber sie schreibt, liebe Live-Musik in Deutschland, wir haben ein Problem, hört auf, Panels zu organisieren, hört auf, Argumente zu wälzen, bucht Frauen. Also mit anderen Worten, macht mal Butter bei die Fische. Und Mirka, du bist eine Meisterin im Vernetzen und du bist auch selber Bookerin und du hast deine Arbeit komplett auf Gender Equality und die Unterstützung von Flinter Plus gerichtet. Und das Erste, also du bist bei Key Change auch als Innovator mit dabei. Kannst du einmal uns erzählen, was Key Change ist und was das für die Sichtbarkeit von Flinter in der Musik bisher getan hat? Also Key Change ist ein europäisches oder mittlerweile muss man sagen internationales Programm zur Unterstützung von Flinter in der Musik. Es gibt 2 verschiedene große Teile. Das eine ist, dass sowohl MusikerInnen als eben auch Music Innovators, also Musikindustrie, Flinter, sich bewerben können und dann in so eine Art Mentoring, Workshop, Programm aufgenommen werden, wo man aber auch zum Beispiel teilweise Gelder bekommt, um Projekte in der Richtung Gender Equality umzusetzen. Zum anderen gibt es den Festival- oder Organisationspledge, wo Festivals sich freiwillig selbst verpflichten können bis 2022, was ja jetzt schon dank Corona sehr bald ist, ein 50-50 Line-Up zu buchen. Das sind so die 2 großen Dinge und vor allem schafft Key Change einfach sehr viel Sichtbarkeit für das Thema Gendergerechtigkeit in der Musik. Ja, und du machst auch mit Save the Dance, berätst du selber auch Festivals, wie sie ein Best Practice in Musik machen können. Wie kann man sich so eine Beratung vorstellen und was sind das für Festivals, die dieses Angebot bisher in Anspruch nehmen? Also wir haben verschiedene Sachen, die wir machen. Das eine ist, dass wir Richtung Awareness-Arbeit schulen, dass wir eben Teams schulen oder Awareness-Plakate schaffen, Safer Spaces versuchen zu ermöglichen. Das andere ist, was du gerade gesagt hast, sind die Best Practices. Das heißt, wir reden darüber, was machen andere Leute weltweit, was ist so vom Mentoring-Programm zum Beispiel, was viele Leute wollen Mentoring machen, aber haben das selber noch nicht gemacht und wissen nicht, wie das geht. Und es ist immer so, dass ganz viele Leute auf ihrem Wissen so sitzen. Manche wollen es gar nicht teilen, andere aber würden es teilen, wissen aber nicht mit wem und wie. Ne? Und wir versuchen jetzt auch so ein bisschen diese Sachen zu sammeln und so ein bisschen zu verteilen, sodass wir nicht immer wieder mit den Problemen selber anfangen müssen, Lösungen zu finden, sondern eben auf Wissen von anderen zurückgreifen. Wir haben zum Beispiel auch ein Mentoring-Programm in Bayern initiiert. Also wenn euch das interessiert, kann ich euch mal unsere Erfahrungen dazu sagen. Und die Idee ist eben, wie gesagt, dass man so diese Lösungen zusammen weitergibt und das dann irgendwann auch auf der Webseite zu finden sein wird, sodass wir eben auf diese ganzen Wissensschätze zurückgreifen können und eben nicht wieder diese Zeit verschwenden, die wir eigentlich mit Aktionen, mit Handeln
sinnvoller nutzen könnten und eben nicht nur immer auf Panels sitzen. Ich sitze total gerne auf Panels, ich rede total gern darüber. Aber wenn Reden nicht auf Handeln umschlägt, dann bringt das nichts. Und wir reden hier ganz viel wieder über Frauen und Männer. Das ist für mich so schon wieder eine Diskussion von vor 5 Jahren. Da bin ich vielleicht auch woanders und muss sagen, es gibt halt auch, ich bin nicht binär, es gibt Agender-Personen, es gibt Interpersonen, es gibt Transpersonen. Immer nur auf dieses Mann-Frau zu gehen, das ist für mich einfach was von irgendwann. Und das ist so ein bisschen, wo wir in Deutschland aber auch sichtbar sehen, dass wir halt noch echt hinterher sind und nicht nur wegen dieser Debatte, sondern auch mit der Intersektionalität, wenn wir sehen, ob wir darüber reden, ob jemand Person of Color mit in so Jurys mit drin sitzt zum Beispiel, ob es eine Repräsentanz auch auf der Bühne gibt, nicht nur von Frauen oder von Flinter, sondern eben auch von anderen Dingen. Wie viele Menschen mit Behinderung sehen wir denn auf der Bühne, egal ob Männer oder Frauen, das ist gleich 0. Also vielleicht 0,0001%, aber das ist fast nichts. Und so Sachen, finde ich, sind genauso wichtig. Und auch zu sagen, dass es nicht normal ist, dass es so ist, wie es ist. Das Stichwort vorhin hier hieß auch noch Vernetzung. Du bist Mitgründerin von Music Women Germany. Das ist quasi so der Bundesverband an Flinter-Vernetzung in der Musik und hast auch die bayerische Landesvertretung gegründet, Music by Women. Auf dieser Homepage gibt es auch wahnsinnig viele nützliche Links, wo man eben auf das Wissen von anderen Flinter zurückgreifen kann, dass man eben nicht das Gefühl hat, oh Gott, ich fange ganz von vorne an. Und Music Women Germany hat auch die größte Datenbank von Flinter in der Musikbranche. Nicht nur MusikerInnen, wir haben da auch drin Bookerinnen, Technikerinnen und so weiter. Und diese Homepage wird heute auch relaunched, wenn ich das richtig weiß. Und jetzt wird auch eine Jobbörse mit dabei sein, ne? Genau, also ab heute Abend schaut gerne rein, meldet euch an, es ist kostenlos. Jede Person, die sich als Flinter identifiziert, kann sich da gerne anmelden. Und ja, es wird dann auch die Möglichkeit geben, sowohl Jobs zu finden, als auch zu inserieren. Also ab heute Abend ist das Ganze deutlich noch spannender als früher schon. Und auch hier kann ich nur ermutigen, auf bestehende Netzwerke zurückzugreifen und auf bestehende Strukturen. Das ist eine super Datenbank. Da gibt es momentan noch relativ wenige Flinter aus dem Jazz. Und ich hoffe sehr, dass sich das bald ändern wird. Ja, das hoffe ich auch. Ich möchte gerne eine weitere Panelistin vorstellen. Und zwar haben wir natürlich auch eine Jazzmusikerin mit hier sitzen. Die Rede ist von Julia Kadel. Ich bin sehr froh, sie heute hier zu haben. Sie ist eine Wahnsinnspianistin, aber auch Komponistin, Bandleaderin und hat sich zwangsweise quasi auch mit dem Thema Sexismus auseinandergesetzt. Als Frau im Jazz bleibt es nicht aus, würde ich behaupten, dass man gewisse Erfahrungen macht. Jeder geht damit anders um. Und mich interessiert, wie ist dein Umgang, wie war deine Transformation? Ja, also Transformation passiert, glaube ich, bei mir jeden Tag. Jedenfalls möchte ich gerade erstmal so als kleinen Prolog direkt an das, was du gerade meintest, anschließen, dass einer meiner Lieblingssätze, die ich einfach jetzt direkt mal droppen muss, ist Gender. Und da ergänze ich jetzt, ob es psychisches Gender ist, das soziale Gender, also die Rollen, die wir zugeschrieben bekommen oder selber einnehmen, oder das biologische Gender ist, Gender is on a spectrum. Und es ist irgendwie für mich auch, genau, du meintest als Frau im Jazz, das ist was auch in vielen Artikeln steht, in den Unendlichen über mich, nein, Quatsch. Nee, aber genau, also ich werde als Frau im Jazz gelesen. Ich habe sehr viel Erfahrung in Interviews gesammelt, wo ich als Frau im Jazz und du als What is Female Jazz for You zum Beispiel so direkt damit konfrontiert wurde, wo ich dann Interviews abgebrochen habe, beziehungsweise bis vor einigen Jahren war da eigentlich meine Politik, dass ich
vorab gesagt habe, was sind denn die Fragen, und ich möchte nicht dazu befragt werden, was ich als vermeintliche Frau im Jazz über die Kunst zu erzählen habe, sondern lass uns über das sprechen, was ich mache, und nicht über das, als was ich vermeintlich gelesen werde. So, und da geht es noch nicht mal um mich als sozusagen Privatperson, sondern es ist einfach so wie alle Dinge, die uns Menschen betreffen, ist Gender auf einem Spektrum. Es gibt ja nicht nur blonde Haare und schwarze und blaue oder grüne Augen, sondern irgendwie viele verschiedene Farben. Und genau, und was ich auch noch ganz Tolles entdeckt habe und auch noch hier direkt droppen wollte, ist einer meiner Lieblings-TED-Talks von Emily Quinn. Emily Quinn sagt, dass wir es total gerne machen, People in Boxen, in Schubladen zu packen. Danke. Und warum wir das eigentlich machen, ist, um vielleicht auch davon abzulenken, dass wir uns selber so fühlen, dass wir in keine dieser Boxen passen, so richtig. Und ich weiß, es ist für euch alles nichts Neues, aber ich wollte es einfach gerne sagen, es passt gut. Und dann eben die Erkenntnis, dass die Boxen gar nicht passen. Dass es keine Box gibt, die auf einen Menschen komplett passt. Und vor allem, dass es eigentlich gar keine Boxen gibt. So, und das fand ich so toll zusammengefasst von Emily Quinn, dass ich es einfach so als Starter hier erzählen wollte. Und so fühle ich mich auch. Also das war tatsächlich, wie du auch meintest, schon angedeutet hast, ein Prozess bei mir. Es fühlt sich jetzt gerade an wie so ein zweites Coming-out fast, dass ich darüber in einem Panel rede und nicht am Flügel sitze und mal kurz Moderationen über meine Musik mache. Und ich habe kurz zusammengefasst gemerkt, dass es mir eben nicht mehr reicht, eigentlich ob ich will oder nicht, über das, was ich mache, zu sprechen und meine Karriere weiter aufzubauen und mein Ding zu machen, sondern dass wir den Diskurs brauchen und auch Artists darüber sprechen sollten, was sie erfahren. Und soll ich eine kurze Liste von Erfahrungen mit Sexismus anbringen, die ich gehabt habe? Gerne. Also ich denke, dass es einige gibt, die das nicht wissen, ja. Ja, gerne. Und die das hören müssen. Die das unbedingt hören müssen, ja. Ja, das mach ich gerne. Also das ist eigentlich tatsächlich auch komplex, weil es eigentlich von klein auf Erfahrungen gibt, wo ich jetzt für diesen Panel mal eine Liste angefangen habe, die schon vorher existierte, aber jetzt ist sie deutlich länger geworden in Vorbereitung, weil da so viele Dinge rauf gehörten, wo ich mir anfangs gar nicht so bewusst war, obwohl ich mich da schon viel mit auseinandergesetzt habe, wo mir trotzdem nicht bewusst war, das gehört auch auf diese Liste. So, und die ist also sehr, sehr lang und die beginnt eigentlich von klein auf, dass zum Beispiel meine ersten beiden, also so als Mädchen und als Jugendliche ich beispielsweise Erfahrungen machen musste, dass der Klavierlehrer irgendwie meinte, komm, setz dich doch mal neben mich, und dann irgendwie schwer atmend neben mir irgendein Stück mir vorgespielt hat, und das war die erste Probestunde und es ging für mich um Jazz. Ich wollte bei dem Jazz, bei jemandem, der Jazz mir beibringt, Unterricht nehmen, und es war also völlig unangebracht, erstens mir so nahe zu kommen und zweitens mich dann noch in eine Bar danach einzuladen. Da war ich vielleicht 14 aber auch schon vorher, wo ich zum Beispiel mir überlegt habe, was will ich mal machen oder so, und wenn es dann darum ging, ich will Musikerin werden, Pianistin, und dann sogar auch aus dem privaten Umfeld gut gemeinte Ratschläge kamen wie, mach das nicht, du bist zu sensibel dafür, du hast die Ellbogen nicht, um in diesem Business zu überleben, und ein Glück habe ich nicht auf die gehört. Und bis hin zu an der Universität, wo mir beispielsweise ein Jazzdozent sagte, behalt dir deine weibliche Spielart. Ja. Und meinte ich, was soll das sein eigentlich? Und will ich jetzt gar nicht reproduzieren, bringt uns gar nicht weiter und nervt mich auch jetzt noch ziemlich an. Und
bis hin zu, ich hatte verschiedentlich Stalker, die mich sowohl privat als auch beruflich mir nachgegangen sind und mich beispielsweise mit langen handschriftlichen Briefen, die über den Veranstalter, in dem Fall an den Backstage-Raum, an mich weitergegeben wurden mit fetten Blumen oder auch die Anfrage, ob sie mir nicht Geld spenden sollen, weil Corona-Zeit ist. Wo ich mich dann immer gefragt habe, und das auch eigentlich jetzt bei allen Erfahrungen, die ich aufzähle, meine männlich gelesenen Kollegen, kennen die dieses Gefühl? Kennen die dieses Unbehagen? Unbehagen ist so eins meiner Lieblingsworte, auch wenn ich keine Lust auf sie habe. Unbehagen beschreibt es ganz gut. Oder wenn mir zum Beispiel der eine Veranstalter eine Einladungsmail schrieb, nachdem ich 2 Konzerte für sein Festival gespielt hatte, mit Urlaubsfoto, herzliche Einladung, komm doch vorbei. Und dann habe ich mit meiner Booking-Agentin besprochen, was machen wir jetzt eigentlich am besten, geht gar nicht. Ja. Und dann haben wir einen 3-Zeiler entworfen. Danke für die Komplimente, aber nein, danke. Und zweitens gerne weiter berufliche Anfragen an die Agentur. I'm out. Sehr gut. Würde ich vielleicht heute sogar noch dezidierter beantworten wollen, aber war damals das Beste, was ich wusste. Und dann kam 3 Monate später eine Hassmail, die war so lang wie die Säule hier, wo ich von vorne bis hinten runtergemacht wurde, erniedrigt wurde, objektifiziert, sexualisiert wurde. Ich zitiere, und blond ist eh nicht mein Typ. Genau, bis hin zu, dass es sich für mich wie eine Errungenschaft anfühlt, dass ich lange blonde Haare offen trage. Ja? Und das spricht wirklich für sich. Zumal ich mir, und das muss man auch dazu sagen, ich bin privilegiert. Ja. Ich bin hier geboren, damit gehen viele Privilegien einher. Ich komme aus einem akademischen Elternhaus. Ich bin weiß, ja, und deswegen, ja, das möchte ich auch dazu sagen, bin ich mir auch des Privilegs zum Beispiel bewusst, das einfach jetzt hier mal mit allen zu teilen, weil für mich da vielleicht nicht wollen wir mal sehen, aber nicht direkt bestimmte Gefahren und Risiken mit verbunden sind. Ja, und das ist auch ein Problem. Ja. Und trotzdem finde ich es wahnsinnig mutig und möchte dir dafür auch danken, für deine Offenheit. Eine Frage hätte ich noch, und zwar, welche Strukturen denkst du begünstigen das? Also gibt es bestimmte Strukturen gerade in der Jazzszene, die da dahinter stecken, oder und wenn ja, wie kann man dem entgegenwirken, oder was wünschst du dir auch, was da passieren sollte? Was würde Betroffenen helfen? Ja, also wir brauchen veränderte Strukturen und neue Strukturen. Zu der Veränderung bestehender Strukturen gehört für mich, wie ihr auch schon verschiedentlich genannt habt, paritätisch besetzte Juries, Workshops, Bildungsformate, die einfach nur Informationen und wichtige Infos, intersektionale Infos weitergeben. In Schulen, in Kindergärten, an den Unis, auf Festivals, um nur einige zu nennen. Und was es begünstigt? Naja, das ist das, so wie es seit jeher läuft, dass es keine Sichtbarkeit gibt von non-cis-male gelesenen Menschen. Und das muss sich ändern. Wir brauchen Quoten. Wir müssen erstmal den Punkt Zero erreichen, bevor wir uns von mir aus gerne über Qualität unterhalten können. Und damit sage ich nicht, ich will das gar nicht reproduzieren, den Mist. Also auf jeden Fall, wir brauchen Quoten. Und wenn wir den Punkt Zero erreicht haben, dass wir eine Gleichberechtigung geschaffen haben in unserem Musikbusiness, dann können wir mal sehen, was wir dann noch brauchen. Und beziehungsweise, was ich auch gerne sagen möchte, wie schön wäre denn die Vision, wenn wir alle Musik hören würden, die verschiedene Geschichten erzählt, ja, von Menschen, von uns allen und nicht nur von einer bestimmten Gruppe, ja. Und der Fokus hin auf die Minorität,
zu der ich auch gehöre, zumindest in der queeren Perspektive und in der Frau-Sternchen-Perspektive, der ist auch manchmal problematisch, weil lass uns über das sprechen, was verändert werden muss. Und da brauchen wir Male Allies. Wir brauchen, noch um auf deine Frage zurückzukommen, Male Allies oder einfach, ja, wir brauchen Zusammenhalt, dass wir da zusammen Sachen verändern, weil wir am Ende alle davon auch profitieren werden. Ja? Also zum Beispiel mein einer Kumpel würde sehr davon profitieren, wenn er nicht irgendwie bestimmte Standards erfüllen müsste, weil er sich als Mann identifiziert etc. Genau. Ja, kann ich absolut bestätigen. Also die Frage ist ja auch, in welcher Gesellschaft wollen wir alle leben? So, welche Gesellschaft ist lebenswert? Ja, Dankeschön. Ja, vielen Dank, Julia, für das Teilen. Sichtbarkeit ist ein großes Stichwort, zum einen von Vorbildern, aber auch Sichtbarkeit von den Strukturen, wie sie sind. Denn wir Betroffene wissen natürlich, wovon wir sprechen, aber vieles passiert ja eben so ist so subtil und so schwer zu kommunizieren oder selbst überhaupt zu begreifen, dass es auch da Vorbilder braucht von Personen, die sagen, hey, mir ist das passiert und das war nicht cool. Und eben fiel auch gerade schon das Stichwort Allies. Saskia, vor circa 2 Jahren gab es einen Videodreh zu einem Song deiner Band Schrottgrenze. Ich zitiere mal aus diesem Song: Wir sind eine Wahlfamilie aus Gays, Allies, Punks, eine kleine Welt, in der man ohne Angst einfach verschieden sein kann. Du hast Allyship ganz schön ausgecheckt. Ich hatte dich auch gebeten, dein Wissen in dem Bereich für uns verfügbar zu machen. Du bist als genderfluide Femme selber auch auf das Allyship angewiesen in einer, ja, ich würde mal sagen, die Punk-Welt ist doch schon auch ganz schön cis-männlich, oder? Absolut. Also die Punk-Welt und unsere Gruppe Schrottgrenze musiziert ja auch viel im Indie-Rock. Da ist es nicht anders. Also man kann im Grunde sagen, seit den 2000ern hat da eine totale Vermännlichung stattgefunden. Und es gibt immer noch relativ wenige Artists, die offen queer sind in diesen Szenen, im deutschsprachigen Musikbetrieb jedenfalls. Es werden mehr und das ist schön zu sehen. Also gerade in den letzten Jahren hat sich richtig viel bewegt und ich habe auch eine Liste mitgebracht, die nachher im Workshop nochmal erörtert werden kann bei Interesse. Da gibt es auch Vernetzungsprojekte, die ein bisschen anknüpfen an die Ideen, die heute hier vorgestellt wurden, die ich alle ganz großartig finde. Girls to the Front zum Beispiel im Punk-Bereich, was ein ganz tolles Projekt ist, die eine Datenbank gemacht haben mit allen möglichen Flinter plus Bandprojekten international, die im Punk dem Flinter-Spektrum zuzurechnen sind. Das sind immerhin schon 1355 Stück Stand jetzt, heute Morgen. Und wird ständig erweitert. Ne? Also das heißt, vor 10 Jahren hätte ich wahrscheinlich nicht auf so eine Datenbank zurückgreifen können, hätte auch nicht gewusst, dass es so viele Leute aus dem Flinter-Spektrum gibt, die in dem Bereich Musik machen. Genau, wie sind wir drauf gekommen? Allyship. Ja, genau. Und also das zeigt ja auch, also vor ein paar Jahren oder vor 5 Jahren oder von mir aus auch vor 8 Jahren hat man das noch als Ausrede stehen lassen können. Ja, ich hätte ja gerne Flinter gebucht, aber ich habe keine gefunden. Genau, und diesem saublöden Argument gilt es halt irgendwie entgegenzutreten und einfach auch mit Fakten zu begegnen. Das ist für die BookerInnen super interessant. Ich finde das total spannend, dass ihr Festivals beratet, weil wir haben jetzt vor ein paar Tagen gehört, Rock am Ring trumpft auf mit einer wirklich niederschmetternden Quote von Weiblichkeiten. 5%, okay. Die 5%-Hürde ist gerade so genommen und da ist auf jeden Fall ganz viel Luft nach oben und da ist viel Beratung nötig. Ne? Also von daher ganz tolle Projekte. Ja, vielen Dank für diese Beratung. Also Julia hat vorhin so ein Stichwort genannt, Unbehagen. Dieses Unbehagen
Ich weiß nicht, ob Judith Butler das als erste mit hochgebracht hat in diesen Diskurs, aber das ist da. Und das ist immer da, wenn man sich in neue Bereiche begibt, wo man irgendwie nicht weiß, wie man sich verhalten soll. Und ich denke, es gibt sehr viele Personen, die gerne Allies wären, aber irgendwie nicht so richtig wissen, wo sie anfangen sollen. Also dann gibt es für Institutionen mittlerweile wirklich gute Beratungsangebote, zum Beispiel auch hier in Berlin Diversity Arts Culture. Aber man kann natürlich sich auch als Individuum, als Ally für sich selbst eintreten, aber auch für andere. Ja, Ally werden zu wollen, ist schon mal ein guter und wichtiger Schritt. Und ich glaube, das ist der Beginn auch eines emanzipatorischen Prozesses, ähnlich wie das Outing oder das Finden als nicht-binäre Person, die ich auch bin, auch ein emanzipatorischer Prozess ist, der ja ständig andauert. Ne? Und der gleichen Herausforderungen sind auch Allies ausgesetzt, wenn man so will. Aber es gibt sehr praktische auch Handlungsoptionen, die man auch relativ einfach finden kann. Zum Beispiel beim Zentrum für kritische Männlichkeitsforschung, Christoph May, gibt es ganz hervorragende Blogs, also an Male Allies, die sich fortbilden wollen in dem Sinne, was kann ich jetzt eigentlich tun, um irgendwie mein Mindset zu ändern und sozusagen meine Handlungen auch immer wieder zu reflektieren. Da gibt es eigentlich sehr, sehr, sehr schöne, einfache Sachen, auch was das Hören, das Erfahren von meinetwegen Flintermusik angeht, ne? Dass man sich wirklich was vornimmt. Ich finde die Quoten auch wichtig, auch im persönlichen Konsum. Dass man zum Beispiel sagt, ich höre ab jetzt nur noch maximal 20% Cis-Male-Music. Ne? Da werden viele jetzt schon wieder aufschreien und sagen, boah, was eine radikale Forderung. Ne? Ich höre wahrscheinlich noch viel weniger Cis-Male-Music, ne? Weil mich einfach so viele Sachen aus dem Flinter-Spektrum interessieren und es da einfach total viel gibt. Und übrigens auch Spotify und so die Strukturen schon hat. Ne? Man muss einfach nur gucken. Women of Experimental, also selbst in so kleinen Genres, die total abgefahren sind vom Mainstream aus betrachtet, gibt es riesige Listen mit total interessanten Content, die man heutzutage einfach durch einen Klick finden kann. Und damit bildet man sich weiter und damit hört man Themen, die in diesem Spektrum relevant sind. Damit erfährt man Perspektiven und damit gewinnt man auch einen anderen Blick auf sich selbst, ne, als cis-männliche Person. Ja, und also was man natürlich sagen muss, so, um sich weiterzubilden, das ist natürlich auch ein zeitliches Investment, das man macht oder das Frau macht oder dass alle, die das machen können, auch wirklich überlegen sollten, ob sie das nicht machen möchten. Klar, also es gibt ja auch sehr, sehr viel zu gewinnen für Männlichkeiten. Ne? Was Männlichkeiten ja häufig nicht klar ist, dass die patriarchale Gesellschaft, in der wir leben, wahnsinnig viel toxische Männlichkeitsmechanismen produziert, denen Männer auch ausgesetzt sind, ne? Was Konkurrenz angeht, was Zugang zu Gefühlen angeht. All diese Dinge sollen in einer Gesellschaft, wie wir sie uns hier gerade versuchen vorzustellen, halt abgebaut werden und werden sozusagen auch ein Wahnsinnszugewinn für Cis-Männlichkeiten. Und das fällt in der Diskussion um Quoten und so oder um gendergerechte Sprache oder so halt immer unter den Tisch. Es geht immer darum, ihr wollt uns was wegnehmen. So. Ja, also ich habe mittlerweile schon von einigen queer-feministischen Lesezirkeln oder antirassistischen Lesezirkeln hier in Berlin, auch in der Jazzszene gehört, aber bisher noch nicht von einem Lesezirkel für kritische Männlichkeit zum Beispiel. Falls sich ein Cis-Male da draußen angesprochen fühlt, den zu initiieren, das finde ich eine super Sache. Wir sind, was das Panel betrifft, kommen wir schon fast langsam an den Schluss, aber ich möchte natürlich nochmal was in die Runde schmeißen. Und zwar, wie Sophie Hunger auch gesagt hat, wir müssen uns natürlich im Großen überlegen, Strukturabbau ist wichtig, aber was können wir denn tun? Wir können uns bei Music Women Germany auf der Homepage eintragen.
Einen anderen super Vorschlag fand ich, dass man grundsätzlich zum Beispiel wenn man eine Booking-Anfrage rausschickt, vielleicht gleich mal nachfragt, so wie haltet ihr das eigentlich mit der Religion? Also mit den Quoten. Ja. Was sind noch weitere einfach anzuwendende Dinge im Leben von MusikerInnen, die sie jetzt schon in ihr To-Do mit reinnehmen können, in ihren Work-Process mit einbinden können? Ich schmeiß das mal so in die Runde. Vielleicht gibt's. Also ich möchte gleich einsteigen damit. Ich glaube, das Erste, und es ist egal, ob das MusikerInnen sind oder BookerInnen, dass man sich anschaut, was habe ich eigentlich für Privilegien im Leben, die andere Leute nicht haben. Und wenn ich zum Beispiel weiß bin, weiß ich habe definitiv wesentlich mehr Privilegien als People of Color in Deutschland allgemein. Und das ist, also egal, wo meine Privilegien sind, ich muss erst mal wissen, dass ich sie habe, damit ich damit auch umgehen kann. Und dann kann ich dann zum Beispiel auch schauen, wie ist jetzt das Festival gebucht? Sind da nur weiße Menschen? Sind da nur Männer? Ne? Sind da nur weiße Männer? Und so weiter und so fort. Also erstmal ist das Wissen und die Reflexion wichtig und dann kann man die nächsten Schritte gehen. Und zum Beispiel eine Sache, an der wir gerade arbeiten, was vielleicht auch für dich sowas interessant sein könnte, ist, dass wir so eine Vorlage erstellen von Safer Space Rider, der als Teil des Vertrages mitgeschickt wird an veranstaltende Personen. Und das heißt, wenn dieser Safer Space Rider nicht eingehalten wird oder es einen Bruch gibt hinsichtlich von Sexismus zum Beispiel oder sexualisierter Gewalt, dann kann man den Auftrag einfach ablehnen und wird trotzdem bezahlt. Den hätte ich gern. Also es wird eine Vorlage geben über Save the Dance, die dann kostenlos runtergeladen werden kann und dann allgemein angepasst werden auf die eigenen Bedürfnisse. Aber selbst wenn nicht alle Veranstaltenden das machen können, das kann ja trotzdem, hat man mal ein Signal gesendet, dass einem das wichtig ist. Und je mehr große MusikerInnen das machen, je mehr große Agenturen das vielleicht auch machen, umso mehr erhöht es den Druck. Ne? Ja, und das ist eigentlich ein super Beispiel für genau das, was ich mir auch wünsche, dass eben wir genau in dem Wirkungsspektrum, in dem wir aktiv sind, beruflich, erzählen von dem, was wir wollen, den saferen Space, den wir brauchen, den kommunizieren, ihn erfragen und ihn auch fordern. Und das ist auch eine kreative Geschichte, weil das ist eine Struktur, die gibt es noch nicht. Und das ist eine super Idee. Diesen Rider will ich gerne haben. Und was mir auch noch wichtig war, ist auch unter uns Artists und allen, die im Musikbusiness aktiv sind, können wir auch so ein um mal so ein bisschen so uns auch wieder etwas vorzustellen, was wie so eine Vision mir erscheint, dass wir ein Zusammenhaltsgefühl haben mit allen, die aktiv sind. Und ein Tool wäre dafür für mich wirklich Empathie. Also wenn eine Person einer anderen erzählt, ich bin betroffen von der und der Diskriminierung, dass die andere Person, auch wenn sie davon nicht betroffen ist oder vielleicht sogar zum ersten Mal davon hört, sagt, das tut mir leid für dich, das ist nicht in Ordnung, das ist nicht fair, können wir da was machen? Und das ist eigentlich so diese zwischenmenschliche Ebene, die auch oft hinten runterfällt, genau wie die Cis-Male-Perspektive, also zum Beispiel auch männliche Emotionalität und so, da wird gerade auch in Köln viel zu geforscht, in der Psychologie. Das ist was vielleicht auch Lust macht, dass wir ein neues Zusammenhaltsgefühl haben, wo auch gerade schon unter meinen Friends in Berlin in der Szene gerade neue Initiativen entstehen. Hört euch unbedingt von Jo Wespel und Kid wie Kid den Panel an, den Podcast, der auch auf der Jazzwoche schon präsentiert wurde. Das ist so eine Vision, die wir brauchen, und mehr Empathie und dann dadurch geteiltes Unbehagen, geteilte Betroffenheit. Ja, das macht auch Spaß, wenn man jemandem mal helfen kann, zum Beispiel. Ja, und es ist ein kreativer Prozess. Unbedingt. Also das ist auch genau die Empathie, gerade als nicht betroffene Person dann aufzubringen, zeigt dann wieder, dass man seine eigenen Privilegien erkannt hat und in dem Moment hat man natürlich auch mehr Macht, etwas zu verändern, weil man weniger zu verlieren hat. Also ich denke, genau. Ja, das ist ein ganz wichtiger Punkt und
es gibt auch unabhängige. Laura, du möchtest was sagen? Nee, wir haben jetzt noch gar nicht so über, natürlich ist auch Nachwuchs irgendwie wichtig, das ist halt das andere Ding, wo wir uns natürlich auch immer Gedanken darüber machen, okay, das eine sind quasi die Strukturen, die dann vorherrschen, wenn man es dann geschafft hat, sich durchzubeißen mit dem irgendwie grapschigen Klavierlehrer und durchs ganze Studium mit bescheuerten Sprüchen von Profs und dann ist man irgendwann da, dann ist natürlich wichtig, dass das Erleben dieser Jazzkarriere als sozusagen nicht männliche Person gut ist so und besser ist und emanzipatorischer ist, aber das andere ist natürlich, wie kriegen wir insgesamt irgendwie mehr Mädchen und Frauen überhaupt dahin. So. Und da muss man natürlich dann viel mehr in den Mainstream gehen und irgendwie auch mit den Musikschulen kooperieren, irgendwie mit den Lajazzos und Bujazzo und also so ja, weil da gehen oft auch, glaube ich, viele Mädchen verloren, die irgendwie dann an irgendeinem Punkt in der Pubertät halt sich dann entscheiden, das doch nicht zu machen. Aus allen möglichen Gründen. Da wissen wir auch echt da kann ich gar nichts, es gibt quasi keine Forschung dazu, weil es immer schwer ist, die dann zu befragen, die es nicht mehr gibt. Ja, aber der Flinter-Anteil ist, glaube ich, auch an so Schul-Big-Bands, so im Teenageralter auch noch höher als der... 5., 6. Klasse ist der noch sehr gut und dann verschwinden diese Mädchen irgendwie. Und es ist so ein bisschen die Frage, klar, es kann alle möglichen Gründe haben, aber ich denke, es hat auch strukturelle sexistische Gründe. Es kann auch sein, dass du irgendwann keinen Bock mehr hast und es ist auch voll okay. Du musst jetzt nicht jeder muss, der mal in einer Big Band gespielt hat, muss jetzt Jazz studieren, auf keinen Fall. Aber irgendwie, dass man da halt auch so ein bisschen in diese Strukturen reinschaut und irgendwie guckt, was können wir verändern, damit dieser Werdegang, das hat auch mit Selbstbewusstsein zu tun. Das ist ja auch immer diese Storys, die man immer wieder hört, dass Mädchen eben weniger, dass halt Jungs sich hinstellen mit komplett mittelmäßigem Talent und total selbstbewusst da irgendwie rumtrommeln und alle sagen, toll gemacht. Und die Mädchen sagen, ja, so gut, ne? Und das sind halt alles so Sachen, wo man irgendwie auch ansetzen kann, irgendwie diesen in Jazz oder eben auch generell Musikerinnenberuf irgendwie attraktiver zu machen. Beziehungsweise gibt es natürlich auch die selbstbewussten Mädels, aber die werden dann weniger empowered vielleicht, ne? Als die Jungs. Aber insgesamt muss man natürlich auf allen Fronten gleichzeitig kämpfen. Ne? Panels sind wichtig, Aktionen sind wichtig, Vernetzung ist wichtig, Nachwuchs ist wichtig, sowas wie wir machen heute ist wichtig, aber genau, den einen Weg gibt es nicht, sondern es muss sozusagen so ein Zangengriff von allen Seiten sein. Ja, an der Stelle... Julia möchte noch was sorry. sagen. Mhm. Julia. Nur ein ganz kurzes und auch bei dem Thema Verletzlichkeit und auch Risiko. Also ich gehe damit ein Risiko ein, dass ich hier darüber spreche und dann kann es passieren, dass Organisers in der Zukunft sagen, ja, wir wollen hier irgendwie ein Spaßprogramm, ach nee, das war doch die irgendwie da, die ist doch irgendwie Feministin oder sowas. Und da klebt, und das habe ich auch im Generationenwechsel mitbekommen, da habt ihr sicherlich auch sehr individuelle Erfahrungen mitgemacht. Ich habe auch mit MusikerInnen gesprochen aus höheren Generationen. Da klebt irgendwie noch so eine Scham und fast wie so ein Schandfleck mit dran an diesem Thema an sich. Und früher war es so, also sagen wir mal 80er, 90er, das war das, was ich mir als Stories eingeholt hatte bei den KollegInnen, dass das Thema erst überhaupt nicht besprochen wurde und dass man sogar einfach nur so eine Vermeidungsstrategie an den Tag legen musste, einfach nur um seinen Job zu machen, um sozusagen das zu umgehen, was passieren könnte, weil die allgemeine Stimmung extrem misogyn war. Und wo ich hin will, ist wegen Risiko, und auch, dass es aus dieser persönlichen Betroffenheitsecke ist oder persönliches Problem. Ich habe ein persönliches Problem-Ecke, dass es da rauskommt. Dafür brauchen wir wie eure Arbeit, wie eure alle eure Arbeit eben auch schon beinhaltet. Wir brauchen unabhängige Instanzen, die ein Sprachrohr für die kollektiven Erfahrungen von Diskriminierung sind. Ja. Und um deine liebe Kollegin Suki an dieser Stelle auch nochmal zu zitieren, eine Gleichzeitigkeit von mehreren unterschiedlichen Ansätzen, um eine Veränderung herbeizuführen. In diesem Sinne, Johanna, ich glaube, ich übergebe dir das Wort an der Stelle, aber wir sind schon soweit, leider. Genau. Ja, was heißt leider? Ich fand es wahnsinnig toll, wie viele verschiedene Perspektiven hier auch zu Wort gekommen sind. Wir wollen das Ganze aber auch natürlich nach außen noch öffnen, zu euch zu Hause an den Bildschirmen
Und dafür haben wir sowohl eine Umfrage als auch eine Zoom-Konferenz eingerichtet und dafür gibt es Links. Das ist einmal auf der Website von der Berliner Jazzwoche, das ist jazzwoche.berlin. Oder auch bei Facebook findet ihr die Links und ja, da werden wir gleich hinein wechseln nach einer Umbaupause. Dort wird es dann auch sogenannte Breakout Rooms geben, also nicht erschrecken, wenn ihr dann plötzlich in kleineren Gruppen euch wiederfindet. Von dort werdet ihr dann auch wieder zurückgeholt. Da gibt es dann so ein Timeout, also Zeichen quasi. Auch davon nicht erschrecken lassen. Ja. Erklären wir euch dann, kommt erstmal in den Zoom-Call und dann erklären wir euch nochmal genau, wie das da funktioniert. Ich möchte an der Stelle noch Danke sagen, zuerst an das Gretchen und an das Team vom Gretchen, dass wir hier sein durften. Vielen, vielen Dank. Es ist schön bei euch, schön wieder hier zu sein. An die IG Jazz Berlin, an das Jazzwochen-Projektteam, an euch zu Hause, dass ihr zugehört und zugeschaut habt und an euch, die ihr hier im Raum seid. Vielen Dank für eure Arbeit, für euer Wissen teilen und ja, auf gute Vernetzung. Wir sehen uns an der Bar.